Stell dir vor, da ist jemand, der alles kann und weiß, der dich liebt und dich versteht. Gott meint es gut mit dir und ist immer an deiner Seite. Bei ihm dürfen wir uns verstanden und geborgen wissen. Herr, du hast mein Herz geprüft und weißt alles über mich. Ob ich sitze oder stehe, du weißt es. Du kennst meine Gedanken von fern. Ob ich gehe oder liege, du siehst mich. Mein ganzes Leben ist dir vertraut. Und du, Herr, weißt, was ich sagen möchte, noch bevor ich es ausspreche. Von allen Seiten umschließt du mich. Ich bin ganz in deiner Hand. Dass du mich so genau kennst. Unbegreiflich ist das, zu hoch, ein unergründliches Geheimnis. Wohin kann ich gehen, um dir zu entkommen? Wohin fliehen, dass du mich nicht siehst? Steige ich zum Himmel hinauf, so bist du da. Lege ich mich zu den Toten, da bist du auch. Eilte ich dorthin, wo die Sonne aufgeht, oder wohnte am äußersten Meer? Würde deine Hand mich auch dort führen und dein starker Arm mich halten. Wünschte ich mir, völlige Dunkelheit soll mich umhüllen, das Licht um mich her soll zur Nacht werden, so hilft mir das nichts. Denn auch die Finsternis ist für dich nicht dunkel, und die Nacht ist so hell wie der Tag. Du hast mich geschaffen, meinen Körper und meine Seele, im Leib meiner Mutter hast du mich gebildet. Ich danke dir dafür, dass ich erstaunlich und wunderbar gemacht bin. An mir selber erkenne ich, alle deine Taten sind Wunder. Du hast zugesehen, wie ich im Verborgenen gestaltet wurde, wie ich kunstvoll gebildet wurde im Dunkel des Mutterleibes. Du sahst mich schon fertig, als ich noch ungeformt war. Im Voraus hast du alles aufgeschrieben.
jeder meiner Tage war schon vorgezeichnet in deinem Buch, noch ehe der erste begann. Wie kostbar und rätselhaft sind mir deine Gedanken, Gott, und wie unermesslich ist ihre Fülle. Sie sind zahlreicher als der Sand am Meer. Nächtelang denke ich über dich nach und komme an kein Ende. Durchforsche mich, o Gott, und sieh mir ins Herz. Prüfe meine Gedanken und Gefühle, wie ich es meine. Sieh, ob ich in Gefahr bin, dir untreu zu werden, dann hol mich zurück auf den Weg, der zum ewigen Leben führt.